Five on it. Das ist ein echter Klassiker. Five on it. Messing with that in the weed. Was heißt I got five on it? Es geht um Drogen. Es geht nicht um Drogen. Der Song ist dope. Finger weg von Drogen. Fühl den Rhythmus. Du hast es. Du hast es. Wahnsinn, Sie sind schon so groß. Wusstest du, dass Gabe ein Boot hat? Captain Daddy! Das ist ein Scherz, oder? Nein, das ist kein Scherz. Es ist Viertel vor Wodka, oder? Oh ja. Wo ist Jason? Jason? Jason! Wo warst du? Ich wusste nicht, ob du dich verlaufen hast. Bleib bei mir und ich beschütze dich. In unserer Auffahrt steht eine Familie. Das sind vermutlich die Nachbarn. Was, habt ihr etwa Angst vor der Familie? Hi, kann ich Ihnen helfen? Sarah, zieh sofort deine Schuhe an. Wenn ihr Stress haben wollt, dann gibt es Stress. Was seid ihr für Menschen? Das sind wir. Die sehen genauso aus wie wir. Die denken wie wir. Die wissen, wo wir sind. Wir müssen weiter und immer weiter. Die hören nicht auf, bis sie uns getötet haben. Oder wir sie. Sei vorsichtig. Hast du deine Zahnbürste? Check. Hast du dein Deo? Check. Hast du deine Gammelhose? Hab ich. Was? Wissen die, dass ich schwarz bin? Sollten sie? Willst du nicht vielleicht? Du weißt schon. Mom und Dad, mein schwarzer Freund kommt dieses Wochenende mit raus. Ich will nur nicht, dass ihr einen Schock kriegt, weil er ein schwarzer Mann ist. So kenne ich dich ja überhaupt nicht, Bro. Familienbesuche und Rumreisen. Komm bloß nicht als Spießer zurück, Mann. Du kommst sonst noch mit der Hose über dem Bauchnabel zurück. Sie kommen also aus der Stadt? Ja, nur übers Wochenende. Kann ich bitte Ihren Führerschein sehen? Er ist gar nicht gefahren. Ich will nicht wissen, wer gefahren ist. Ich will seine Papiere sehen. Nennen Sie mich Dean. Umarmen Sie mich, Junge. Also, wie lange läuft das denn schon, diese Sache? Georgina und Walter waren verantwortlich für die Betreuung meiner Eltern. Als sie starben, konnte ich sie einfach nicht gehen lassen. Rauchen Sie vor meiner Tochter? Ich werde aufhören. Sie könnte Ihnen dabei helfen. Wie? Hypnose. Ich komm schon klar. Schaffst du das? So schlimm wird's schon nicht. Hey, hör zu, ich habe recherchiert. Offenbar sind in der Gegend eine ganze Menge Brüder verschwunden. Alles cool. Bro, warum hast du keine Angst davor, Mann? Gut, dass noch ein Bruder hier ist. Chris hat mir erzählt, dass er sich durch meine Anwesenheit hier viel wohler fühlt. Hau ab. Entschuldige, Mann. Logan. Hau ab! Yo! Rose, wir müssen weg. Ist alles okay? Rose, die Schlüssel. Hol sie raus. Ich weiß nicht, wo sie sind. Rose? Versinke im Boden. Warten Sie. Versinke. Verstand sollte man niemals verschwenden. Niemals verschwenden. Wenn zu viele Weiße da sind, werde ich nervös. Nein. Verstand sollte man niemals verschwenden.
Wussten Sie, dass der allererste Film einen schwarzen Mann auf einem Pferd zeigte? Und dieser Mann ist mein Ur-Urgroßvater. Ur. Da kommt noch ein Ur-Großvater. Deshalb sagen wir auf der Hayward Ranch, Hollywoods einziger Pferdetrainer-Ranch in schwarzer Hand, immer, dass wir seit dem Moment, als die Bilder laufen lernten, mit dabei waren. Das ist ein schlechtes Wunder. Gibt es ein Wort dafür? Nein, nein, nein.